einfach aus dem Nichts. Shindy ist endlich wieder zurück. Ja, ich weiß gar nicht. Also, was ist euer Song, den ihr von Shindy jetzt noch hört? Also, ich erwische mich immer mehr, dass ich Morning Sun komplett pumpe. Bevor die Reaction losgeht, Leute, ich habe ein Video rausgebracht zusammen mit Magic's Music Maker, wo ich das ganze Musikprogramm erkläre. Es ist eine DAW, die aber ihren Fokus auf Loops und Samples hat, was ich natürlich super spannend finde. Und schaut da unbedingt mal vorbei, wenn ihr Anfänger seid, wenn ihr lernen wollt, wie arrangiere ich überhaupt einen Track, wie benutze ich so DAWs, also Musikprogramme überhaupt, und wie benutze ich Effekte und so weiter. Ich habe euch da sehr, sehr viel erklärt. Schaut gerne in die Beschreibung oder hier oben, da werde ich es euch auch nochmal verlinken. Außerdem gibt es ein Gewinnspiel. Ihr könnt erstens eine Lizenz von Magic's Music Maker gewinnen und dazu gibt es nochmal dieses Launchpad. Dafür müsst ihr auf Instagram gehen, einfach das Foto kommentieren, was ich gemacht habe. Schreibt darunter, seit wann ihr Musik macht, und das war es eigentlich auch schon. Dann könnt ihr mitmachen und schaut das Tutorial. Es hat unglaublich viel Spaß gemacht, weil eigentlich ist es nichts anderes als Zocken mit Musik zu kombinieren. Also ihr werdet schon sehen, was ich meine. Schaut gerne vorbei, Link ist da. Viel Spaß. Hot Summer. Hot Summer. Oh, sie hat das Ganze produziert. Ja, natürlich, wer denn sonst? Wer denn sonst? Oh Gott, Alter, ich hab Bock. Ich bin so gespannt, ne? Farbe von meinem Lack macht motherfuckers mad. Sie hat ihre Nägel an dem Bund von meiner Swag. Big boy, big chain. Aber warte mal. Dim, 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 dim. Dim, dim. Ach, keine Ahnung. Ich hätte jetzt gesagt, es hat ein bisschen erinnert es mich an Ambitions as a Rider, aber nee. Digga, ich hab. Oh, ja, ich hab Kopfnicken. Ganz leicht, ganz leicht. Diese Arroganz. Oh. Farbe dum, von meinem Lack macht motherfuckers mad. Sie hat ihre Nägel an dem Bund von meiner Swag. Big boy, big chain, diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it back. Hot summer. Oh, Digga, Rücken, fuck. Und da hab ich gerade Kopfnicker, Mann. What? Oh, der, diese Arroganz. Ja, ich muss auch an Monrose denken. Bis jetzt würde ich sagen, Hot Summer hat, wenn überhaupt, was mit Monrose zu tun. Swag. Boah. Big boy, big chain, diamonds on my neck. It's gonna be a diamonds on my neck, diamonds on my neck. Song von Fabulous. Sie bring it back. Hot Summer, hot Summer. Hot Summer, hot Summer. Yeah. Hot Summer, hot Summer. Hot Summer, hot Summer. Okay. Yeah. Grind of this pink push, grind of the king's push. Hot Summer, hot Summer. Push ein Kupfer, duft wie ein Kupfer. Ich weiß nicht, ob ich dafür vielleicht ein bisschen brauche. Die Hook ist mir irgendwie, weiß ich nicht. Komme ich nicht direkt rein, Alter. Warum kommt eigentlich schon direkt Hook? Warte mal, ich glaube, es ist Hot Summer. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob was für ein Sommer das wird. Ich bin mir nicht ganz sicher. Hot Summer, ey. Hot Summer. Yeah. Deutschrap ohne mich ist tot. Ich bin die Zitrone in der Coca. Spread Satura im pinken Pastell. Vintage Chanel, Pup ohne Flows, Vincent Cassell. Hose fressen aus den Händen, Hängketten aus den Hemden. Mein Rap more Frequenzen, wirklich Fresken auf den Wänden. Findet ihr auch, dass seine Stimme irgendwie anders klingt? Weiß ich nicht, so ein bisschen tiefer irgendwie von seiner Stimme. So dieses Arrogante, dieses, ne? So irgendwie, das habe ich bis jetzt nicht so gehabt. Ich finde aber mit der, also für mich klingt es auf jeden Fall anders von der Stimme. Ich finde, es klingt halt sau nice, wie er float, Mann. Ich finde, sein Flow kommt mega clean durch. Keine Ahnung. Also Hook war nicht meins, nee. Also nicht, zumindest nicht beim ersten Mal hören jetzt. Ich werd immer reicher, sogar wenn ich schlafe. Pull up diesen Sommer, so wie Noah mit der Arche. Was macht der? Wie Noah? Oh nee, hab ich jetzt wieder den Spotify-Bug? Diesen Sommer, so wie Noah mit der Arche. Okay, warte. Ich werd immer reicher, sogar wenn ich schlafe. Pull up diesen Sommer, so wie Noah mit der Arche. Wie Beast, weil ich mir anmaße. Flow so Preise auf Anfrage. Spiel mich in Clubs, wo ich nicht rein durfte. Nach dem Mann, der schwarz war und weiß wurde. V
Farbe vor meinem Lack macht Motherfuckers mad. Sie hat ihre Nägel an dem Bund von meiner Swag. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it back. Hot summer, hot. Also ich muss sagen, also nur für meinen Geschmack so, ich finde die Pre-Hook ist das geilste am Song. Ich weiß nicht, also Hook komme ich überhaupt nicht drauf klar. Parts sind irgendwie, weiß ich nicht, so von, ne, also, weiß nicht, bin ich noch nicht so ganz drin irgendwie, aber bei der Pre-Hook, die finde ich nice. Ich rein durfte. Allein diese Zeile, ne, von wegen, ja, ich werde jetzt in Clubs gespielt, wo ich früher nicht rein, also, das sind halt Sachen, ich muss ganz ehrlich sagen, so bei Nautilus und so weiter, als die Sachen halt, ne, als das neu kam oder Dodie oder sonst was, oder hier das mit diesem, wie hieß das nochmal, mit dem Whitney Houston Sample, boah, das war so, weiß ich nicht, da war ich so direkt geflasht, so, war komplett drin, so. Bis jetzt leider noch nicht, aber das heißt ja noch nichts. Ich meine, das soll ja ein komplettes Album kommen, ne? Mancher, also von daher, denke ich mal, wird da schon noch was kommen. Diamonds on my neck, it's gonna be a OG, bring it back. Hot summer, hot summer, yeah. Oder ist es halt ein echter, wie soll ich sagen, halt, man muss den öfter hören, keine Ahnung. Aber ich kann ja nur sagen, wie es mich beim ersten Mal catcht oder auch nicht catcht, ne? Summer, hot, hot summer, hot summer, hot, hot summer, hot summer, hot, hot summer, das finde ich zum Beispiel klingt schon nice. Klingt zwar voll durcheinander irgendwie, aber es klingt irgendwie nice, weil noch was zwischen diesem Hot Summer dazwischen ist. Wisst ihr, was ich meine? Hot summer, hot summer, push ein Kupi, let's see. Aber sonst? Superstars brauchen keine Freunde. Fick auf meine Lunge, weil ich kauf mir eine neue. Gold. Ja. Fick auf meine Lunge, denn ich kauf mir eine neue. Okay, ja. Fick auf meine Lunge, weil ich kauf mir eine neue. Gold und bunte Steine, ich seh aus wie ein Klimt. Check mein Jugendstil, ich fühl mich auch wie ein Kind. Also küss mich auf den Wangenknochen, nie mehr von der Stange shoppen. Bitch, ich bin so khaki, nach dem Album werd ich angeschossen. Küss mich auf den Wangenknochen, auf die Wangenknochen. Ich bin so khaki, ich werd angeschossen. Also das ist schon Shindy, Alter. Das ist schon gerade Shindy vom Allerfeinsten, Mann. Das ist so arrogant, holy shit. Stange shoppen, bitch, ich bin so khaki, nach dem Album werd ich angeschossen. Beschwer dich bei Toll. Was hat er? Beschwer dich bei Toll. Idee, ich verstehe nicht, was er sagt. Warum singt seine Stimme so anders? Hab ich auch vorhin gedacht, so, keine Ahnung. Mir hat fast niemand zugestimmt. Von daher denke ich, habe ich das nur alleine gedacht, so, keine Ahnung. Nie mehr von der Stange shoppen. Bitch, ich bin so khaki, nach dem Album werd ich angeschossen. Beschwer dich bei Toll. Ich werd dicht bei. Beschwer dich bei Toll. Beschwer dich bei T. Irgendwas mit T. 1,6 Millionen, die zu. Ich bin so self-made, DIY, attitude. Ja, die Schwarz-zu-Weiß-Line, das war ja klar, dass es an Michael Jackson ging, ne, natürlich. Tory Lanez, ja, ich glaube auch an Tilo geht's. Ja, ja. Oh mein Gott, ich hab den Milliardär-Starter-Pack. Kippe griechisches Wasser auf die Schweizer Uhr. Image ist wasserfest, ich trigger deutsche Neidkultur. Farbe von meinem Lack macht Motherfuckers mad. Sie hat ihre Nägel an dem Bund von meiner Swag. Big das ist halt schon so mit meine Lieblingsstelle, würde ich sagen. Tom Bohne. Tom Bone. Keine Ahnung, Alter. Kein Plan, wer das ist. Beschwer dich bei Tupac. Genau, ja, wahrscheinlich sagt er genau das. Ich muss sagen, das ist halt so würde ich sagen, meine Lieblingsstelle, so halt Pre-Hook. Aber der Rest ist irgendwie, ich komme nicht so ganz rein. Leider. Noch nicht. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it back. Bring it back. DJ, bring it back. Bring it back. DJ, bring it back. Ja. Keine Ahnung. Ich sag euch ganz ehrlich, ich weiß nicht. Ich weiß es nicht. Kann sein, dass es wie bei Morning Sun irgendwann zündet. Kann auch sein, dass es gar nicht zündet. Kann ich gerade nicht sagen.